Servus, grieß di. Schee, dass mir heit zamm meditieren. Sitz oder leg di hie, so dass der bequem is, und schau, dass die nächsten Minuten a Ruh hast. Schnauf a paar Mal tief durch d' Nasn ei und durch en Mund wieder aus. Lass alles in deim Körper locker, wo vielleicht grad no a Spannung drin is. Dei Stirn, dei Kiefer, die Schultern, deine Arme, en Bauch, die Beine, die Fieß. Nix muss grad mehr gmacht wern. Alles derf einfach nur sein. Die nächsten Minuten sollen dir dabei unterstützen, loszulassen. Es Loslassen is ja mit oane vo die spannendsten Lektionen, die mer immer wieder nei lerna derfe. Immer wieder aufs Neue fordert uns das Leben dazu auf, loszulassen. Mir müssen geliebte Menschen, Orte, Gegenstände, Arbeitsplätze, Lebensumstände loslassen. Oder auch Wünsche, bestimmte Idealvorstellungen von uns selber oder von der Welt. Und aa vielleicht alles, was anders hätt kemma sollen, aber net so kemma is. Immer wieder mal müssen mer loslassen. Und umso mehrer mer's drauf haben mit em Loslassen und uns einfach hiegeben kenne ans Leben, desto weniger Schmerz müssen mer spüren. Des, was so weh dut beim Loslassen, is unser kleines Ego, des en Widerstand aufgeben muss gegen des, was halt so is, wie's is. Und unser Ego wird gfordert, unter anderem vor unsere Gedanken. Und es is sehr gut, weil auf die Gedanken, da haben mer en Einfluss. Da kenne mer ansetzen. Unsere Gedanken dengern ja net uns, sondern mir dengern die Gedanken. Du bist der Chef, die Chefin. Du sagst, welche Gedanken du haben willst und welche du loslassen magst. Also, na legen mer los mit em Loslassen. Du atmest jetzt wieder durch d' Nasn ei und durch en Mund aus. Durch d' Nasn ei und durch en Mund wieder aus. Und mir verbinden jetzt en Atem mit einem kleinen Mantra. Drei einfache Worte. Ich lass los. Beim Einatmen sagen mer innerlich „Ich“ und beim Ausatmen „lass los“. Einatmen, „Ich“, ausatmen, „lass los“. Atme tief durch d' Nasn ei, „Ich“. Gspür hie, wie dei Brust weit wird beim Einatmen. Und dann lass d' Luft raus durch en Mund. Lass los. Und dabei lass des ziehen, was d' nimmer brauchen kannst. Noch a paar Mal. Einatmen, „Ich“. Ausatmen, „lass los“. Einatmen, „Ich“. Du bist der Mensch, der sagt, wo dein Leben hiegehen soll. Du darfst loslassen. Ausatmen, lass los. Einatmen, ich. Ausatmen, lass los. Stell dir richtig vor, wie alles Verbrauchte dei System verlasst. Einatmen, ich. Ausatmen, lass los. Gut. Und jetzt stellst dir vor, wie'st e bestimmte Qualität, die du haben magst, einatmest und das Gegenteil, was d' nimmer brauchst, ausatmest. Zum Beispiel, wie du Freude einatmest und alles, was die zwider macht, ausatmest. Einatmen, atme Freude ein. Ausatmen, lass alles Zwiederne los. Nochmal, Freude einatmen, darfst e bissel grinsen. Ausatmen, alles Grantige, Zwiederne loslassen. Und gspier die Freude in dir. Jetzt das Gleiche mit Klarheit. Atme Klarheit ein. Alles ist geklärt und in Ordnung. Ausatmen. Lass alles, was durcheinander ist, los. Einatmen, Klarheit. Ausatmen, lass das Durcheinander los. Und gspier die Klarheit in dir. Und jetzt Toleranz. Einatmen. Atme Toleranz ein. Ausatmen. Lass alle Vorurteile los. Durch die Nasen Toleranz einatmen. Und beim Ausatmen durch den Mund alle Vorurteile loslassen. Spür dein weites, tolerantes Herz. Und dasselbe mit liebevoller Güte. Beim Einatmen schnaufst liebevolle Güte ein. Und beim Ausatmen lasst alles Harte, Verbissene los. Einatmen, liebevolle Güte. Und dann mit dem Ausatmen alle Härte ziehen lassen. Und jetzt dasselbe mit Hoffnung. Atme Hoffnung ein und lass allen Pessimismus los. Einatmen, füll deinen Körper mit Optimismus und Hoffnung. Ausatmen, lass alle Gedanken an eine mögliche schlechte Entwicklung der Dinge los. Spür die Gewissheit, dass alles zu deinem Besten geschieht. Dasselbe mit Freiheit. Atme ein und spür die Freiheit in dir. Atme aus und lass alles los, was dich begrenzt und einschränkt. Einatmen, Freiheit. Ausatmen, alle Begrenzung loslassen. Spür, wie du innerlich frei bist. Leichtigkeit. Atme ein, fühl, wie's di auffüllst mit spielerischer Leichtigkeit. Und beim Ausatmen schickst alles Schwere naus aus deinem Körper. Einatmen, Leichtigkeit. Ausatmen, alles Schwere darf gehen. Spür die Leichtigkeit in deinem Brustraum. Dasselbe mit Liebe und Angst. Atme Liebe in deinen Körper ein. Spür, Spür, wie est von die Zehen bis zu die Ohren voll wirst mit Liebe. Atme aus und lass alle Ängste los. Einatmen. Mach die bis oben hin voll mit Liebe. Ausatmen. Lass die Angst ziehen. Und spür die warme Liebe in deinem Herzen. Und zuletzt alles Neue und alles Verbrauchte. Atme ein und spür ganz viel Frisches, Neues in deinem Körper. Und beim Ausatmen stell dir vor, wie alles nauszirkt, was du nimmer brauchst. Einatmen. Du wirst innerlich klar und frisch. Ausatmen. Du haust alles naus, was du nimmer brauchst. Und dann spür, wie du jetzt bis oben hin voll bist mit neie positive Qualitäten. Bleib noch ein bissel sitzen oder liegen. Spür, wie sich die Liebe, die Leichtigkeit, die Klarheit, die Freude und alles, was du brauchen kannst, in deinem Körper breit gemacht haben. Und wenn's dann meinst, dass soweit ist, machst deine Augen wieder auf. Schee. Ich wünsch dir noch einen schönen Tag oder eine ruhige Nacht. Sei gesegnet, lieber Mensch. Pfiat di.